Der Feuerreiter von Eduard Mörike, gelesen für LibriVox.org. Sehet ihr am Fensterlein dort die rote Mütze wieder? Nicht geheuer muß es sein, denn er geht schon auf und nieder. Und auf einmal, welch Gewühle bei der Brücke nach dem Feld! Horch, das Feuerglöcklein gellt! Hinterm Berg brennt es in der Mühle! Schaut! Da sprengt der wütend schier durch das Tor, der Feuerreiter, auf dem rippendürren Tier als auf einer Feuerleiter. Querfällt ein, durch Qualm und Schwüle rennt er schon und ist am Ort. Drüben schallt es fort und fort, hinterm Berg brennt es in der Mühle. Der so oft den roten Hahn meilenweit von fern gerochen, mit des heil'gen Kreuzes Span freventlich die Glut besprochen, weh, dir grinst im Dachgestühle dort der Feind im Höllenschein. Gnade, Gott der Seele dein, hinterm Berg rast er in der Mühle. Keine Stunde hielt es an, bis die Mühle borst in Trümmer, doch den kecken Reitersmann sah man von der Stunde nimmer. Volk und Wagen im Gewühle kehren heim von all dem Graus, auch das Glöcklein klinget aus. Hinterm Berg brennt's. Nach der Zeit ein Müller fand ein Gerippe samt der Mützen aufrecht an der Kellerwand auf der Beinern Meere sitzen. Feuerreiter, wie so kühle reitest du in deinem Grab. Husch, da fällt's in Asche ab. Ruhe wohl, drunten in der Mühle. Ende von Der Feuerreiter, gelesen von Hokuspokus. Diese Aufnahme ist in der Public Domain.